Der Vonix SWR-15 liefert für seine Größe einen überraschend tiefen und druckvollen Bass, der kleine bis mittlere Veranstaltungen souverän abdeckt. Der integrierte Verstärker mit bis zu 600 Watt Ausgangsleistung macht zusätzliche Endstufen überflüssig und vereinfacht den Aufbau deutlich. Mit dem einstellbaren Tiefpassfilter lässt sich der Bassbereich präzise an unterschiedliche Räume und Musikstile anpassen. Der Phasenschalter hilft, den Subwoofer sauber mit den Hauptlautsprechern abzugleichen, was zu einem deutlich homogeneren Gesamtklang führt. Die Kombination aus robustem Gehäuse, widerstandsfähigem Teppichbezug und Metallgitter wirkt langlebig und tourtauglich. Dank Cinch- und XLR-Anschlüssen lässt sich der Subwoofer flexibel in verschiedenste DJ- und PA-Setups integrieren.